Ich habe ein Jahr lang nur Fleisch gegessen. Zwischen 400 Gramm und 1 Kilogramm rotes Fleisch täglich. Kein Obst, kein Gemüse. Ab und zu Eier oder Butter. Laut dem Internet müsste ich jetzt Vitaminmängel haben, zu hohe Cholesterinwerte und kurz vorm Herzinfarkt stehen. Doch was ist tatsächlich in diesem Jahr passiert? Im Januar 2023, als ich mit der karnivoren Ernährung angefangen habe, war ich wirklich sehr, sehr krank. Ich war zu diesem Zeitpunkt fast 2 Jahre schon bettlägerig, hatte die Pflegestufe 3 und wurde von meiner Familie zu Hause gepflegt. Ich hatte 8 aktive Autoimmunerkrankungen, unter anderem ME/CVS, Morbus Crohn, Hashimoto, Endometriose und PCOS. Zudem saß ich fast 2 Jahre lang im Rollstuhl, weil ich aufgrund meiner ganzen Erkrankungen einfach zu schwach war zum Laufen. Und aufgrund von Spätfolgen einer schweren Sepsis hatte ich immer wieder mit Ganzkörperlähmungen zu tun. An guten Tagen konnte ich maximal 3 Schritte mit dem Rollator laufen. Aber um ehrlich zu sein, war ich die meiste Zeit überhaupt schon zu schwach, in meinem Rollstuhl zu sitzen und habe eigentlich den ganzen Tag nur gelegen. Meine Familie musste mich sogar zu meinen schlimmsten Zeiten mit dem Rollstuhl auf die Toilette fahren, weil ich es selbst nicht geschafft habe. Des Weiteren konnte ich maximal am Tag 1 Stunde lang reden, weil ich ständig Migräneattacken hatte und eine extreme Geräusch- und Lichtempfindlichkeit, was von meinem schweren ME/CVS kam. Mein Morbus Crohn war sehr schwer ausgeprägt, so schwer, dass mein allererster Schub damit geendet hat, dass sich mein kompletter Dickdarm entzündet hat und letztlich geplatzt ist, was zu einer schweren Bauchfellentzündung und einer schweren Sepsis geführt hat und dazu, dass ich 2 Monate lang auf der Intensivstation lag und um mein Leben kämpfen musste. Zudem musste mir damals in einer Not-OP ein künstlicher Darmausgang gesetzt werden, ein Stoma. Und als wäre das noch nicht genug, hat sich später dann auch mein Dünndarm entzündet und ich hatte mit Fisten und offenen Abszessen im Bauchraum zu tun, sowie mit Stenosen, das sind Engstellen im Darm, wodurch die Nahrung dann nicht mehr richtig durchkommt und man dann praktisch sehr starke Bauchschmerzen bekommt. Im Zeitpunkt Januar 2023 hatte ich eigentlich ständig Durchfälle, trotz dessen, dass ich sehr starke Immunsuppressiva genommen habe und sehr hoch Cortison. Aber mein Körper konnte einfach gar keine Nahrung aufnehmen und ich war extrem untergewichtig. Ich habe bei einer Größe von 1,58 Meter nur noch 40 Kilogramm gewogen und konnte eigentlich keine Vitamine mehr aufnehmen. Das ging so weit, dass ich eine chronische Anämie entwickelt habe und regelmäßig Blutinfusionen gebraucht habe, weil die eben so schwer war. Ich musste über 20 Medikamente täglich einnehmen, unter anderem starke Opiate, weil ich sonst einfach nicht über den Tag vor Schmerzen geschafft hätte. Des Weiteren hatte ich eine total entzündliche Gesichtshaut. Ich bin mir nicht so ganz sicher, was ich genau hatte. Es war irgendwie ein Mix aus Akne und Ekzem. Es war auf jeden Fall total entzündet und rot. Des Weiteren waren meine Augen irgendwie ständig rot und entzündet aus irgendeinem Grund. Und ich hatte massivsten Haarausfall. Also mir sind wirklich die Haare wie bei einer Chemotherapie ausgefallen. Ich hatte zudem auch noch, ich weiß, das ist jetzt alles sehr viel, auch noch extreme Allergien. Also ich war eigentlich allergisch gegen alles, was lebt und habe 3 verschreibungspflichtige Allergiemedikamente eingenommen, sowie ein Asthmaspray und ein EpiPen bei mir geführt und war eigentlich mehrmals täglich kurz vom anaphylaktischen Schock. Bevor ich so schwer krank wurde, habe ich mich eigentlich so ernährt, was die Bevölkerung als die perfekte, gesunde Ernährung ansieht. Viel Vollkornprodukte, viel Gemüse, Obst, Bohnen, also Hülsenfrüchte und wenig Fleisch und Eier. Ich habe keine Süßigkeiten gegessen, ich habe nicht geraucht und auch keinen Alkohol getrunken. Während meiner Erkrankung dann konnte ich eigentlich nicht mehr so viel essen. Aufgrund des schweren Morbus Crohn habe ich mich eigentlich fast nur noch von Frisubin ernährt. Das ist eine hochkalorische Trinknahrung, die der Arzt einem verschreiben kann, sowie von Reis und Babygläschen eigentlich. Im Dezember 2022 bin ich dann letztlich auf Mikila Peterson aufmerksam geworden, die durch Umstieg auf eine Ernährung bestehend nur noch aus Rindfleisch, Wasser und Salz ihre schwere juvenile Arthritis geheilt hat
Und das Ganze hat mich so beeindruckt, dass ich mich zum ersten Mal richtig mit dem Zusammenhang von Ernährung und Autoimmunerkrankungen beschäftigt habe. Und ich war so verzweifelt zu dem Zeitpunkt, dass ich wirklich alles gemacht hätte. Also habe ich mir gesagt, dass ich 30 Tage lang das Ganze ausprobieren werde und einfach schauen werde, ob ich Erfolge habe. Da meine Ernährung aufgrund des Morbus Crohn wirklich sehr eingeschränkt war, habe ich den Einstieg sehr langsam gemacht. Ich habe angefangen, eine Mahlzeit mit Brühe und Fleisch zu ersetzen und die anderen beiden Mahlzeiten habe ich einfach weißen Jasminreis gegessen. Und nach habe ich den weißen Jasminreis dann mit Fleisch ersetzt, sodass die Umstellung für meinen Körper nicht so stark war, bis ich dann am Ende 3-mal am Tag Fleisch gegessen habe. Okay, und jetzt zu dem erfreulichen Teil, und zwar zu meinen Erfolgen. Ich habe bereits in der allerersten Woche erste Erfolge gesehen, und zwar meine Energie. Ich hatte plötzlich so viel Energie für meine Verhältnisse. Normalerweise bin ich immer wie eine Rentnerin um 18 Uhr schlafen gegangen, weil ich einfach so K.O. von meinem Tag im Bett war. Und plötzlich hatte ich Energie und konnte länger aufbleiben und wollte eigentlich irgendwie was machen. Innerhalb der 2. Woche ist meine Fistel zugegangen, wo die Ärzte meinten, die würde nie im Leben ohne eine OP zugehen können. Und innerhalb des allerersten Monats ist mein Morbus Crohn komplett in Remission gegangen. Meine Durchfälle haben gestoppt und ich konnte zum ersten Mal seit Jahren eigentlich wieder Nährstoffe aufnehmen. Nach 6 Wochen konnte ich zum allerersten Mal wieder mit einem Stuhl sitzend duschen. Vorher konnte ich immer nur im Bett gewaschen werden. Ich weiß, das klingt jetzt vielleicht sehr komisch für manche, aber ich war so schwach und habe es einfach nicht geschafft, während der Zeit zum Duschen zu sitzen und bin immer ohnmächtig geworden, mir ist schwindelig geworden etc. Und nach 8 Wochen konnte ich meine allerersten Schritte gehen, nachdem ich 2 Jahre lang im Rollstuhl saß. Okay. Oh, Lena! Nicht wundern, ich bin in der Videoaufnahme am Meer, weil ich zwischenzeitlich dann ans Meer ausgewandert bin. Und jetzt zu den Langzeiterfolgen, alles, was sich in einem Jahr so verändert hat. Zum einen, mein Morbus Crohn ist weiterhin in Remission. Ich hatte vorgestern meine Darmspiegelung und ich habe keinerlei Entzündungsherde. Ich habe keine Stenosen und das heißt, dass mein Stoma noch dieses Jahr zurückverlegt werden kann. Seit Oktober 2023 habe ich keinen Rollstuhl mehr gebraucht. Ich kann so viel laufen, wie ich möchte. Ich kann wandern gehen. Vorgestern bin ich 15.000 Schritte als Beispiel gelaufen. Und das ist eigentlich für mich der allergrößte Erfolg. Ich habe wieder ein normales, aktives Leben. Ich kann klettern gehen, ich kann alleine wohnen, ich bin nicht mehr auf Pflege angewiesen, ich kann normal einkaufen gehen. Also ich kann ein normales, erwachsenes Leben führen. Seit diesem Monat, April 2024, habe ich mein Studium wieder aufgenommen, was ich damals abbrechen musste wegen meiner Erkrankung. Und das Ganze kann ich jetzt beenden. Meine Haut ist 1000-mal besser geworden. Also ich habe keine entzündliche Akne mehr und auch kein Ekzem mehr in meinem Gesicht, also keine roten Stellen. Mein PCOS ist komplett in Remission. Ich habe einen ganz normalen Menstruationszyklus von 28 Tagen. Ich habe keine Stimmungsschwankungen während meiner Periode. Mir geht es ganz normal. Ich habe keine Schmerzen. Und generell habe ich keine Stimmungsschwankungen. Mein Energielevel ist konstant über den Tag verteilt gut. Ich bin eigentlich immer gut gelaunt und glücklich und selten depressiv. Und das Ganze kommt dadurch, dass man eben keine Blutzuckerschwankungen mehr hat. Mich würde interessieren, habt ihr auch schon mal eine karnivore Ernährung ausprobiert? Seid ihr nach dem Video neugierig darauf geworden? Lasst es mich gerne in den Kommentaren wissen.